Feuerwache Oberreiting, Hausleitner der Name, wo brennt's denn? Grüß Gott, ich muss en Bankeinbruch melden. En Bankeinbruch? Gute Frau, Sie sind ja bei der Feuerwehr. Das ist was für die Polizei. Aber Moment, bleiben Sie dran, ich verbind Sie. Na, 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 ich brauch schon die Feuerwehr. Wieso? Brennt's in der Bank? Na, aber mein Mann kommt nimmer raus. Aus der Bank? Da ist er ja noch e Geisel. E Geißel für mich. Mein Gott, Sie glauben gar nicht, was ich mit dem alles mitmachen muss. Schauen Sie, jetzt ist er sogar in e Bank eingebrochen. Ehr Mann? Ja, um Gottes willen, wieso macht er denn so was? Hat er Geldprobleme? Na, das nicht. Eher Gewichtsprobleme. Sonst war er ja nicht eingebrochen. Also jetzt versteh ich langsam gar nichts mehr. Gute Frau, wollen Sie mich vielleicht verarschen? Warten Sie mal, ich mach ein Foto, dann können Sie einer selber davon ein Bildl machen. Was ist jetzt? Kommt die Feuerwehr endlich? Der Mann versteht mich nicht. Ich muss ihm ein Foto machen. Hören Sie, wo soll ich denn das Foto hinschicken? Hallo? Jetzt hat mir der einfach eingehängt. Ja, super. Und jetzt? Ja, jetzt müssen wir's beim THW probieren. Ja, und wenn sich die auch so anstellen, dann müssen wir en Federlbauern holen mit dem Bulldog. Der hat letztes Mal auch mit seiner Gabel e Kuh aus dem Batz rausgezogen. Ach so, e Kuh. Na, danke schön. Keine Ursache. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram und bavariashop.de.